Das Blaue Meer bildet einen natürlichen Rahmen für das kleine Dorf, das im Andenken an den Apostel Andreas, vormals Andreano, hieß und das sicherlich von einem alten Adelsgeschlecht gegründet wurde. Es bestand am Anfang aus drei Ostseilen und einer alten Kirche, von denen nur einige Überreste geblieben sind. Der erste in der Nähe der Küstenstadt hieß ehemals Feronzo, der zweite Cigini und zum Schluss Andrano, gegen den ersten Jahrhundert des ottomanischen Zeitalters befestigt, um sich von den Streifzügen der Piraten und eindringenden Barbaren zu sichern. Vier imposante Bauwerke mit ebenso vielen Türen stehen im Zentrum von Andrano. Die Stadt wird von der sogenannten Via di Mezzo, heute Via Roma, in zwei Hälften geteilt. Im Herzen des Ortsteils tun sich ganz kleine und gemütliche Straßen auf, die am Abend von sanftem Licht der dicken Kerzen erleuchtet und während der langen Stunden des Tages voller Leben sind.